Anim wäre im vergangenen Monat 60 Jahre alt geworden. Sie ist wie viele in Münster Zugereiste. Im Alter von 1,5 Jahren, also anderthalb, kam sie aus Hamburg aus einem Kinderheim zur Familie Opitz hier in der Stadt, wo sie offensichtlich mit drei anderen Jungs von der Familie aufwuchs und zur Friedensschule ging, wo sie ihr Abitur machte. Leider war ihre Kindheit nicht so schön, weil sie litt sehr darunter, dass sie eben dunkelhäutig war und das sollte nicht auffallen. Das ist natürlich genau der falsche Weg, weil Herkunft, Identität spielt heute keine Rolle mehr. In den 70er Jahren war es sicherlich noch schwieriger als heute, aber leider ist es immer noch so, dass Menschen wegen ihrer Hautfarbe, wegen ihrer Herkunft bei uns diskriminiert werden und auch Rassismus alltäglich erleben. Meji Ayim hat dies versucht zu bewältigen mit Gedichten, zum Glück nicht nur politische, sondern auch Liebesgedichte, hat die Frau geschrieben. Und wir möchten gerne in Münster an sie erinnern, weil sie immerhin einen Großteil ihres Lebens in unserer Stadt verbracht hat. Und wir möchten dazu den unglückseligen Namen Danziger Freiheit, dass dieser endlich verschwindet. Obwohl schon 1947 festgelegt wurde, der Name soll weg, ist das bis heute geblieben. Und wir fürchten, dass da einfach die Verwaltung dran klebt, wie auch an vielen anderen Namen, die eigentlich nicht mehr in unsere Stadt gehören. Und Meji Ayim steht heute, auch gerade in jetzigen Zeiten, wo wir über Profile Racing von der Polizei immer wieder reden müssen, wo wir erleben, dass bei uns Rassismus durchaus alltäglich und vorhanden ist, müssen wir ein öffentliches Zeichen setzen. Und deshalb fänden wir es sehr gut, wenn die Buslinie 2 demnächst mit Meji Ayim Platz durch die Stadt fahren würde und nicht mehr mit dem Großdeutschen, wie es derzeit der Fall ist. Dazu sammeln wir Unterschriften und werden dann die Bezirksvertretung Münster-Mitte den Antrag abgeben und hoffen, dass dann kurzfristig dieser unglückselige Name verschwindet und wir vielleicht ein klares Zeichen setzen, dass Münster international und natürlich auch bunt ist.